Was is denn jetzt? Ein bisschen noch. Okay. Wenn dann wer rausgeht, bitte. Alter, jetzt bist du Sounds im Fest gekommen. Hast du irgendwo eine Waffe, das da hast? Nein. Nein, da muss man ausweichen. Ja, es ist halt Donkey Dance Tag. Ich hab geschossen, das heißt, wenn ich da bin, ist okay. Er schießt das nächste. Er schießt, glaub ich, viermal. Er schießt nur er? Ich glaub schon. Das ist der Al Capone. Das ist jetzt ein Köller. Dreitag. Nein. Das wollen wir nicht, oder? Boxen. So, schau das an. Schau das an, ja, schau, wie leicht das ausweichen ist. Schau das an, trifft mich nicht. Jetzt schießen alle. Ja gut, das kannst du nicht überleben. Sicher. Schau das an, wie gut ich bin! Ich glaub, die treten. Schau, die schießen ja gar nicht. Ja, wieso wird man nicht, wenn ich sicher schießen? Ich glaub, jetzt darfst du sogar schon sterben. Ja, ich muss, glaub ich, sterben. Ach, man schießt mir auch, gell? Nein, das machst du nicht. Okay, ja. Ja, ich muss ja. Bist du sicher, dass du sterben hast müssen? Guten Tag, ja. Ja. Wir werden schon wieder konditioniert. So, einfach drei. Einfach drei. Sicher. You don't belong here. Radiohead. Oh, super. Guten Tag. Naja, du, wieso schmeißt du das denn, du? Warum nicht? War das kein Drachen? Nein, das war ein scheiß Hund. Das war ein scheiß Hund. Ach so, Entschuldigung. Aber warum schießt du mit einem Hund, du Wichser? Das war ein lieber Hund. Das ist ja viel zu leicht, schau, der Hund drückt das eben mit der Hand. Ja, ja, wenn's keine Waffen gibt. Das ist so wie der Tulkas. Alter. Hast du den mal so eingelesen bei, oh, geil! Bei den Valare, beim Tolkien-Universum? Also nein. Nein, gar nicht. Alter, da passiert jetzt irgendein Scheiß, ich schwör's dir. Das sind Tulkas, den Melkor kennst du, ne? Ja, ja, den Kaspar und Melkor und die Balthasar kenn ich. Genau, das ist eh schon mal so. Die schießen schon. Ja, und der Tulkas war einer von den Valare, der hat immer so mit seinen Fäusten gekämpft. Alles. Alles. Ja, die Melkor mit den Fäusten gekämpft. Warum ist da nicht, da kommt doch immer, das müssen. Was, hast du super abgewehrt, oder was? Nein. Nein, aber ich weiß jetzt nicht, ob bei dem, ich hab noch nie Katana gehabt, vielleicht ist bei dem kein so, weil normalerweise, wenn du da triffst, ist da so ein Symbol, ne? Mit der Faust. Und das war jetzt irgendwie nicht. Ich mein, vielleicht ist es jetzt da nicht gescheit gegangen, weil so. Vielleicht hat er so einen. Nein, weil vielleicht um die Ecke nur kein Hund, ich hab da jetzt einen gesehen oder so. Bei der Ecke gestanden bin. Schau das an, ich bin so super hot. Okay, ja, da kommt wirklich nix. Ja, da kommt nix. Okay, passt. Die Hundszeit. So, Jungs, was ist? Kommt sie jetzt? Schauen wir mal. Oh, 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 oh. Crazy 88, das ist wie bei Kill Bill. Okay, ich hab mir nämlich gedacht, da kommt auch irgend so ein Scheiß, dass, wenn er in Range ist. Oh! Easy. Lass zukommen. Oh, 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 oh. Der macht soll ich schießen? Nein, da wird der Katana hin. Der war knapp. Ja. Aber ich trau mich nicht viel rein, aber von links schießen. Geh nach links. Ja, aber. Ja, ja, schieß. Wenn du in der Mitte stehst, Alter. Oh. Ja, Hund ist schon. Ah, Scheiß! Der ist aber super. Ja, Alter! Also, Alter, komm! Also ein Katana in die Wand ist schon. Das ist der Schwarzenegger. Ey, das ist ja am drin gesteckt, Alter. Das ist der Chuck Norris gewesen. Ja, es war der Terminator. Das war gerade einfach Kill Bill, Alter. Da haben sie es nicht geschafft. Du musst die 88 schaffen, Hans. Die Crazy 88. Schau dir an, wie ich verprügel, Alter. Ja, genau so gehört's. Okay, easy. Nice. Jetzt rennt er viere, ja? Da hast du ja noch. Das ist, glaub ich, hardcore. Ich wette, da ist irgendein Spawn oder so drin. Der Hund schießt überhaupt nicht. Oh, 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 oh. Der war verschissen, jawohl. Kannst du den Drachen nicht einmal? Ja, kann ich. Ja, dann tu das halt, oder? Ja, aber ich muss ja. Alter! Ja, das war gut. Watch your six. Hinter dir hast du's meistens. Ja. Ja, aber. Ach so, von ganz hinten, wo wir hergekommen sind. Ach so, ja. Also, hab ich links schon alle gekillt? Ich glaub schon. Ah, ja, okay, passt. Ja. Ja. Ah, du hast geschäbert. Verschämt sich. Oh! Super. Und dann schön. Alter, schau das an, schau das an, wie fest das Lightning wieder hat. Putze aus, putze aus. Ja, das war wirklich schwer. Es ist ja stimmt, das ist auch schwer. Vielleicht hast du einfach nur dich das letzte Mal. Das war eh. Oh nein, das ist vor dir. Ja, okay. Kurzer Prozess. Aber den erreiche ich, glaub ich. Der als Erster. Sollen wir die Waffen nehmen? Ja, Waffen nehmen und nach rechts. Ja, jetzt will ich nicht, schau, ihr Spasten. Ja, dann weich aus. Ja, warte, hupf und punch ihn. Schlag Alle. Okay. Alle erschlagen. Ja, wart einmal, aber er hat die Waffe. Er hat zuerst. Geh, komm, kommst du hinter den Linken? Kannst nicht den vor dir auf die Gold? Nein, nein, wart einmal. Kommst du hinter den Linken? Ja, ja, genau. Ja, aber dann schießt er von rechts. Ach so. Weil der rechts hat die Waffe schon. Hau dich hinter den Linken, hau dich hinter den Linken. Das ist so eine Idee. Ja, schau, jetzt trifft dich der eine nicht. Der ist Stück. Jetzt nimmt er sie auf. Wer hat jetzt geschossen? Der Vordere, gell? Der da, ja. Das heißt, schieß und nach rechts. Und jetzt rechts. Schieß. Ja, das ist eh easy, Alter. Super. Nein! Ist eh easy, jetzt denk ich langsam. Oh, da kommt die Schrotspray rein. Ich glaub, du hast noch? Ja, dann schmeißt der Puffen, was er nicht. Nicht? Rechts. Der ist weg und super hart geht er. Ja, out of, ja, der. Weil der geht nicht auf das Command, ja. Ah! Was? Ja, die Teile von der. Ja, aber hey, tut mir leid, die Splitter von einer Pistole bringen mir aber nicht um. Ja. No plot, no reason. Ja, genau. Es ist just kill the great guys. Ganz genau. You know nothing, Hans. Kann sein, dass wir da einfach in, ich weiß nicht, in einer utopischen Sowjetunion sind. Na, oder? Einfach eine Revolution, ach so, okay, gegen das kommunistische Regime da starten. Oder vielleicht China. Kein Plan. So lustig. Die ganzen Roten, das Ganze da ist super hot, super. Jetzt geh nicht so schnell. Du gehst? Ich glaub, das war ein Video. Video. We're watching. Das waren wir grad vorher. Das war ein bisschen vorher. Nein, das klingt eher alles nach 1985. Was? With US. Das heißt, wir sind da eingesperrt, oder? Schau, du disconnect. Das ist wie bei Bernd das Brot. Ah, Scheiße, ich kann nicht mehr raus. Ah, das sind Faggots. Die Penner, Alter. Können wir da einmal den PC dran? Ja, gut, ja. Kommt da raus, oder steht's Frap so. So, ich wollte mich nur mit dem jetzt unterhalten. Gut, ey. Ja, da haben wir jetzt. So, da haben wir jetzt. Wo haben wir den? Hast du diesen Kübel? Bitte. Gut. Wie heißt der? Walt? Guru, Guru Jet. Guru Jet. Ich glaub nicht, dass der Typ Guru Jet heißt. Nein, eh nicht, aber. I didn't know. Ja, und du kannst schnell Englisch, oder was? Ja, ich weiß. Soll ich Escape drücken und mich selber? Nein. Ja, das ist unterhaltsam. Ich kann aber. Das hab ich vorher nicht können. Promise you won't launch Superhot.exe again. Superhot.exe. Ja. Ja, geht schon. Soll ich das schreiben? C H. Soll ich ihm das schreiben? Ja. Ja. Auswirkungen? Ja. Ich weiß nicht. Das war so geil. Ich kann's mir schon vorstellen. Also wenn jetzt das Game anstürzt, du startest das wieder und dann fallen die voll zusammen. Sollen wir mal kurz einen machen dazwischen? Nein, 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 nein. Ja, sonst stürzt der Fraps ab. Nein, wenn Spiel zumacht, nicht. Ich darf nicht raus. Druck Enter jetzt. Soll ich's schicken? Ja, oder soll ich in den Chat leaven? Nein, schick's. Okay. Gut. Gut, super. Gehen wir. Quit Exe. Nein. Sie haben's ihm versprochen. Das ist mir ja wurscht, ich weiß nicht. Also, niemals im Hans vertrauen. Niemals. Ich hab das Scheiß schon gesehen. Ich hätt's so geil gefunden, wenn's jetzt wirklich nicht gegangen war. Get down. Ey. Get down. Hast du keinen Fallschaden? Anscheinend nicht. Und stickig die Leute. Also, du hast jetzt eine Waffe gemacht. Ich find's aber ein bissel scheiße, dass es da so viel aussagt. Weil wenn er die einfach ohne Info reinhaut, war's viel interessanter. Die Waffe fällt runter. Mhm. Ja, ich glaub, ich kann. Nein, die bleibt liegen. Nein! Du hast die Waffe. Du hast gesagt, die Waffen fallen runter! Ja, wir haben nicht gesagt, schmeiß deine Waffen da! Ja, aber sonst können wir die Waffen nicht nehmen. Ja, die waren ja weit weg vom Aufprall. Ja, aber, oh, der wird knapp. Jawohl. Nix wird knapp, der wird so. Beide auf links. Ja, warte mal, da steht drüben auf der anderen Seite sicher auch noch mit X drin. Aber ich weiß ja. Ja, so schlau. Nein, weiter rechts, weiter rechts, weiter rechts, weiter rechts, weiter rechts. Nein, der geht da zurück. Der ist zurückgegangen. Der Hund hat noch Munition drin. Das war's schon. Das ist so eine Frechheit. Ja, schau an, wie ich's massakriert hab, Alter. Putz em weg. Ja, ich geh jetzt nur Bier holen. Das Wichtigste war die Waffe. Die nächste Folge wird CS:GO, da schauen wir mal. Du bist Olaf-Meister, wenn du das im Normal. Braucht noch wer Bier? Nein, ich bin noch nicht drin. Nein, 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 danke. Das muss eh ein bissel kühler werden, das ist nur warm. Scheiße. Du hast den Knochen ruiniert. Nein, das war Walkie-Talkie. Das brauchen wir nicht. Vibrate and I threw it on the ground. Wine. Wine. But we drink wine. What the fuck are you doing, Hawkins? Triff ich den? Ah ja. Down Penetration, oder was? You wrecked us. Ja, oh. Nein, ich wollte den hinten treffen, weil der bis zurück gehabt hat und da vorne. Ja. Was ist denn da überhaupt? Es ist irgendeiner steht noch. Ein Schatten. Rechts. Der ist da rechts drin! Rechts. Verstehst du den Schatten nicht? Smart. Haben sie nicht aufgepasst. Also durch die Glasscheibe kannst du keinen instant erschießen. Das war super hot. Nein, das war noch nicht super hot. Wirklich, die können von überall kommen. Mir juckt's ein bissel am Schädel. Ich weiß nicht, was. Okay. Alter, komm jetzt! Ich hab vorher nach rechts geschaut und keiner war dort. Ah! Ja, beim Straßen drüber gehen schaut man doch auch links, rechts, links, oder? Nee, Entschuldigung, achso. Oh. Die Antenne war einfach zu hart für ihn. Die Antenne. Der Hund boxt dich. Das ist Hans. Antenne Bayern. Das ist Hans, man nennt ihn auch die Antenne. Jetzt hast du ihn wohl erwischt, oder? Ja, nein, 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 du, ja, der erwischt schon, aber er stirbt nicht. Das war wieder vorbei. Er stirbt auch. Der wollte kochen. Oh, super! Was habt ihr für einen Stress, die Zeit vergeht nicht? Oh ja, ein bissel. Ja, wenn ich, du hast schon wieder daneben geschossen. Wenn ich die Maus bewege, vergeht die Zeit ein bissel, aber wenn ich grad da stehe. Vergeht's auch ein bissel, Jung. Ja, aber ganz leicht. Gut gemacht. Nein, nicht schießen, da haut er sich wieder hinten dran. Ja, so. Das ist so, die haben die Waffen, fliegt immer zu dir her. Ja. Wie die jetzt mal. Super hot. Super hot. Nein. Headshot. Nee, war das ein Katana oder ein RPG? Schrot ist das schon. Nein, oh, da kommen sie. Okay, schon. Sind eigentlich von der Statur her schauen die aus wie der Wiesmann. Wie der Wiesmann, das stimmt eigentlich. So lang und dürr. Lang und dürr und oben geht er bis auf. Genau. Du schießt die Toten. Warum schießt du das weg? Das war keine Absicht, ich bin nur auf der rechten Seite. So wie das CS:GO spielen. Ja. Alter, warum hast du einen Triple Kill? So, war eigentlich keine Absicht. Ja. Schießt er offen im Schädel und dann nimmt es wieder. Das ist doch absurd, oder? Hans spielt den nächsten Rainbow. Jawohl. Nein, ja. Ja, mein Freund. Easy, super. Und schießt den nicht. Nummer! Ja, scheiße. Usch, geht schon. Mann. Jetzt ist da ist die Glocke. Oh, links! Schön. Ausgeschädert, ja. Kaputt. Das ist wieder klar. Das ist klar. Das ist eine Doppelläufige, wie kann ich dreschen? So geht's auch nicht. Jetzt hat's keinen. Ja, drei, da ist noch Dreifachläufige, das gibt es nicht. Achso, ja. Das ist eine Ladehemmung, das ist 7 Jahre. Oh, oh, oh. Schon wieder runter. Nicht weiterklicken. Ja, warte, haben wir. Oh. Hast du gescheit? Ja, okay. Hat irgendwer Taschentücher oder so? Hast du geschickt? Ja, da hab ich. Nein, hab ich nicht gesehen. Schau, das ist überhaupt nicht schade, also wie der sich aufführt. Ja, für die weiß der Bier dran, oder? Geh scheiße, kein Taschentücher. Du wirst dann aus dem Fetzen gehabt zurück. Will mer wer Servietten holen? Nein. Ja. Ja, bitte, gell. Nein. Ja, dann nicht. Vielleicht. Ich hab schon einen Rotwein geschüttet. Ja, dann. Ja, was? Ja, ist nicht etwas. Schön Dampf. Weil das muss man immer leicht rennen lassen. Das ist eh geil. Ja, voll. Sie finden sich ja super. Let's go. Super hot. Okay, sehr gut. Das hat sich ausgezahlt. Machen wir Handy um? Ja. Ja, scheiße, scheiße, haben wir angelogen. Jetzt ist er, Keep your word. Ja, jetzt ist er sicher pissed. Pay yourself a visit. Ach so. Ja, angekommen. Push it to the limit. Pay yourself a visit. Ja, dran. Ich weiß schon, da waren wir schon, jetzt sind wir sicher da oben irgendwo. Another way. Sicher weiß ich's, das hab ich grad vorher gesehen. Was? Und links. Was, hast du den weißen Anstecker auch? Das nächste? Nein, den hab ich grad. What the fuck? Also, passt. Ich hab mir gedacht, die bleiben noch. What? Ah, ist das geil! Was ist da los? Wir sind in der Virtual Reality, scheiße. Weil ich beweg die Maus. Geil! Das ist nice. Jawohl, bring die um. Aber ja, warum bist du auch rot? Ja, das weiß man nicht. Wir wissen. Ah, das ist viel, schau, das bewegt sich mit. Wie geil. Los, frag den aus, warum bist du auch rot? Ich hab geglaubt, du bist, weiß ich nicht, blau oder grüner. Ja, keine Ahnung. Du kämpfst gegen die Roten. Nein, you will learn the hard way. Dieser Halter, das ist eine Bedrohung für Wien und Österreich. Ja, ja. Du weißt ja noch, das, warte mal, sollen wir was der Markus vorgespielt hat, gell? Geister. Killen wir sie. Wie hat das angefangen? Ich weiß nicht, was das soll, das weiß keiner, aber hey, so. Guys. Was weiß ich, was das soll. Guys, wir müssen sie jetzt selber killen. Ja, geil. Aber ey, nein, das nicht. Ich will's eigentlich nicht. Na, tu es. In den Arsch. Ja, das sind wir. Nein. Ich will's nicht machen. Geh, renn ein bisschen umeinander, wir sehen noch mehr Text. Der Hund hat Binoculars oben. Aber ey. Ja, und dann dort wahrscheinlich nochmal, ne? Musst du mal nicht braten. It's the only way, dort. Ja, müssen wir's wohl machen. Das sind halt, Hand, aber das sind halt wir, ne? Warum haust du nicht in die Gonaden? Ja, weil ich nicht fahren. Ja, wie haust du selber in die Eier, oder haust du am Schädel? Ja. In die Eier kann ich's überleben. Schädel. Ja, wir sollten's ja nicht überleben, glaub ich. Das war doch noch nicht das Spiel, oder?